ihr wollt den Kaffee genießen. Schön. Ihr seid ja der König und könnt tun und lassen, was ihr wollt. Aber ich bin eine Frau. Und eine Frau tut immer das, was richtig ist. Und niemand wird mich daran hindern, das zu tun. Verkaufen Sie so schnell wie möglich unseren bunten Palast am Mount Abu. Ich möchte meine Schulden bis Diwali zurückgezahlt haben. Ramu, sieh zu, dass du das Haus ganz sauber putzt. Es ist bald Diwali. Je sauberer, desto größer die Belohnung. Gib mir das und geh. Königin Gaitri. Lass das. Ich möchte das tun, also mache ich es. Was willst du tun? Ich will die Schulden zurückzahlen. Und meinen Mann davon befreien. Mit euch oder ohne euch.